Seht auf und erhebt eure Häupte, weil sich eure Erlösung nahmt. Das Volk, das im Finstern wandelt, sieht ein großes Licht, und über denen, die da wohnen im Finsternlande, scheint es hell. Du wächst lauten Jubel, du machst groß die Freude, vor dir wird man sich freuen, wie man sich freut in der Ernte, wie man fröhlich ist, wenn man Beute austeilt. Denn jeder Stiefel, der mit Gedröhn dahergeht, und jeder Mantel durch Blut geschleift, wird verbrannt und vom Feuer verzehrt. Seht auf und erhebt eure Häupte, weil sich eure Erlösung nahmt. Denn uns ist ein Kind geboren, ein Sohn ist uns gegeben und die Herrschaft ruht auf seiner Schulter. Und er heißt Wunderrat, Gottheld, Ewigvater, Friedefürst. Auf dass seine Herrschaft groß werde und des Friedens kein Ende auf dem Thron Davids und in seinem Königreich, dass er es stärke und stütze durch Recht und Gerechtigkeit von nun an bis in Ewigkeit. Seht auf und erhebt eure Häupte, weil sich eure Erlösung nahmt, weil sich eure Erlösung nahmt. ...